Wir haben den 22. Juli, es ist ein Donnerstag und wir haben ein kleines Treffen organisiert in Westerstede auf dem Stellplatz und darüber möchte ich heute berichten. Herzlich willkommen zu meiner Reportage. Die Stadt Westerstede liegt im Ammerland, nicht weit entfernt von Bad Zwischenahn, und hier gibt es einen Campingplatz mit angegliedertem Stellplatz. Über beide habe ich schon im letzten Jahr einmal berichtet. Heute geht es aber mehr um einen Ausflug, den wir von hier aus gemacht haben und was sich vielleicht auf dem Stellplatz hier so geändert hat. Wir sind im Norden Deutschlands und zwar nordwestlich von Bremen und dort gibt es die Kreisstadt Westerstede. Vorab vielleicht ein paar Worte zu unserer kleinen Gruppe. Wir sind 10 Mobile, nicht alle sind immer dabei, aus terminlichen Gründen, aber diesmal sind 7 Mobile dabei und organisiert hat das Treffen oder haben das Treffen Horst und ich hier auf dem Stellplatz in Westerstede. Diese Gruppe gibt es etwa 15 Jahre. Wir haben uns auf einer geführten Reise kennengelernt und wir treffen uns zweimal im Jahr, einmal im Sommer und einmal zu Silvester. So ein Treffen erfordert natürlich eine gewisse Planung, so zum Beispiel auch die Reservierung hier von Stellplätzen. Das ist ja nicht auf jedem Stellplatz möglich, dass man so ein Treffen dort organisieren kann. Hier ist es möglich, hier hat der Betreiber uns das gestattet. Und man muss natürlich frühzeitig Plätze reservieren, damit man dann entsprechend gerade bei solchen Anzahl an Plätzen, die man braucht, genug Platz hat. Wenn alle Teilnehmer da sind, dann wird gemeinsam ein Zelt aufgebaut. Das haben wir vor einigen Jahren angeschafft. Dieses Zelt ist 8 Meter lang und 4 Meter breit, sodass wir da alle bequem drin sitzen können. Es kann ja durchaus sein, dass es mal regnet oder bei starkem Sonnenschein hat man den angenehmen Schatten. Wenn man hier die Schweizer Fahne sieht, dann hängt das damit zusammen. Ein Camperfreund kommt aus der Schweiz und deshalb hängt hier diese Fahne. Mit vielen Händen ist so ein Zelt recht schnell aufgebaut und dann kann es losgehen. Wir haben ein Fass Bier geordert, dort in Westerstede hat man uns hierher gebracht mit Zapfanlage. So können wir jetzt auch ein Bier zapfen. Und wenn die Vorbereitungen dann abgeschlossen sind, dann wird eine lange Reihe gemacht und man setzt sich zusammen. Und da wird sich natürlich unterhalten und da gibt es natürlich auch Erfahrungsaustausch. Jeder berichtet über seine Reisen, die er gemacht hat. Und speziell in diesem Fall der Freddy aus der Schweiz, der war mit seinem Mobil 2 Jahre in Südamerika und da gibt es natürlich vieles zu berichten. Wer sich für solche großen Reisen interessiert, ich blende hier mal die Internetadresse ein, der kann dort mal reinschauen. Am Abend gibt es dann ein gemeinsames Bockwurstessen, danach gibt es einen kleinen Umtrunk, das heißt jeder trinkt sein Bier oder sein Wein oder vielleicht auch einen Kaffee und dann lassen wir den Tag ganz ruhig ausklingen. Am nächsten Tag ist eine Dressinenfahrt angesagt, die haben wir schon einige Wochen vor unserem Termin hier gebucht. Der Dressinenbahnhof ist nur wenige 100 Meter, ja vielleicht 1 Kilometer entfernt vom Stellplatz, also fußläufig zu erreichen. Das Ganze bucht man über die Touristik Westerstede. Informationen dazu gibt es aber auf dem Stellplatz bzw. Campingplatz. Um an den Dressinenbahnhof zu kommen, müssen wir einen Gärtnerbetrieb überqueren. Das ist gestattet, also kein Problem. Und dann erreichen wir dieses kleine rote Gebäude. Und auf der anderen Seite ist dann der Start mit der Draisine. Vielleicht weiß nicht jeder, was eine Draisine ist. Es handelt sich um ein Bahnfahrzeug, ein vierrädriges, was meistens mit Muskelkraft betrieben wird. Jedenfalls in diesem Fall. Es gibt verschiedene Größen von Draisinen. Wir haben eine mit 14 Sitzplätzen gebucht. Dort gibt es dann 4 Plätze, wo getreten werden kann. Und es gibt natürlich auch kleinere Draisinen für 2 bzw. 4 Personen. Was ist das denn hier für ein Scheiß? Tschüss!
Horst hat mit entsprechendem Equipment für Lustigkeit gesorgt. Damit wir beim Treten nicht zu sehr außer Atem bekommen, gibt es eine Unterstützung durch einen E-Antrieb. Er kann sich nicht so weit drehen. Wir fahren hier auf einer stillgelegten Eisenbahnlinie, die von Westerstede zum kleinen Ort Ocholt führt. Es sind etwa 6 bis 7 Kilometer. Es gibt zwischendurch immer mal die Möglichkeit, eine Pause einzulegen, und das haben wir in diesem Fall getan. Und wenn dann hinter einem Draisinen kommen, die gerne überholen wollen, ist das auch kein Problem. Sie werden aus den Gleisen gehoben und dann vor einem anderen Fahrzeug dann wieder in die Gleise eingefügt. Wer von uns war ein Reichsbahn? Hier ist ja was los. Wir alle einsteigen. Türen schließen. Zum Stehen gebracht. Sehr gut. Mit? Ja, das sieht man nicht. So, jetzt erreichen wir gleich den Bahnhof von Ocholt. Wir haben für diese Strecke etwas mehr als eine Stunde gebraucht. Das heißt, wir sind ca. 14 Uhr gestartet. Jetzt ist 15:15 Uhr und ab 16 Uhr können wir die Rückfahrt antreten. Das heißt, das geht ja nur so, weil einfach alle nur in eine Richtung fahren können, weil man sich ja nicht irgendwo begegnen kann. Hier ist Endstation. Man kann hier seine mitgebrachte Brotzeit verzehren. Da gibt es so eine kleine Hütte, dort kann man sich hinsetzen. Oder wer das nicht möchte, der kann auch in ein Café bzw. einen Dorfkrug gibt es hier. Dort kann man Kaffee trinken und einen Kuchen essen. Wir gingen gemeinsam zum Dorfkrug, um dort Kaffee zu trinken. Dieser Dorfkrug ist etwa 1 Kilometer vom Bahnhof hier oder von diesem ehemaligen Bahnhof entfernt. Man kommt vorbei an dem ehemaligen Bahnhof und sieht hier noch so alte Triebwagen. Die kann man sich auch ansehen, wenn man möchte.
Das gemeinsame Kaffee trinken und Kuchen essen haben wir bei der Touristik in Westerstede auch angemeldet. So braucht man hier auch nicht dann vor Ort bezahlen, sondern es läuft alles über die Touristik in Westerstede. Kaffee und Kuchen waren gut hier und es hat allen gut geschmeckt. 630 Kilometer. 16:15 Uhr sind wir dann zu unserer Rückfahrt gestartet. Die hat dann auch etwa eine Stunde gedauert. Das Wenden der Draisinen muss man selber machen. An den einzelnen Stationen gibt es eine Vorrichtung. Sieht ähnlich aus wie eine Sackkarre. Haben wir bei der Hintour ja vielleicht schon gesehen. Und damit kann man die einzelnen Draisinen aus den Schienen holen und auch wieder einsetzen. Zurück zum Stellplatz. Hier möchte ich euch noch zeigen, dass es auf dem Stellplatz jetzt eine neue Fähr- und Entsorgung gibt, die großzügig angelegt ist. Alles in Edelstahl. Es gibt einen Bodeneinlass mit einer großen Öffnung, sodass man auch einen Festtank, Fäkalien-Festtank hier entleeren kann. Auch Waschmaschine und Trockner wurden hier jetzt installiert. Eine ganz moderne Technik. Man hat hier also verschiedene Möglichkeiten, was das Fassungsvermögen der Waschmaschinen betrifft, so dass man also auch große Mengen hier waschen kann. Am Sonntag endete dann unser Treffen hier. Einige sind noch geblieben. Für uns ging es Richtung Heimat. Und deshalb endet hier jetzt mein Video. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich natürlich freuen über einen Daumen nach oben. Freuen würde ich mich auch, wenn ihr meinen Kanal abonniert, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Ansonsten sage ich wieder Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.